Armoed en Reichtum. Wat meint Paulus in 2. Korinther 8, Vers 9, als hij van armoed redt? De tekst laat ons aannemen dat de gemeente in Jeruzalem een bedürfnis had en dat Paulus daher een project aanvangt om ihnen Hulp toe te delen. Armoed is also, wanneer man andere ihre Hulp nötig heeft. Wat voor arten van armoed jaft dat? Algemeen wordt armoed in 3 soorten ingedeeld. De gewesene president van de Weltbank, Robert McNamara, viert den uitdruk absolute armoed mal aan. Hij erklärt het zo. Nur de Weltbank nu wordt absolute oder extreme armoed erklärt, als wanneer man weniger als $1,25 om dag aanneemt. Er zijn 1,2 biljoen mensen in de wereld wat in deze klas zijn. $1,25 om dag is zoveel als ongeveer €1 om dag, als dit boek gedrukt wordt. Dat is wirklich nicht veel. Vergelijkbare armoed is in rijke Gesellschaften te vinden, wo absolute armoed zeer selten te vinden is, wo aber eine Lederklasse is, wat in de latere tijd ook prekariat genannt wordt. Menschen zijn vergelijkbaar arm, wanneer de Einnahme leer is als de helft van de durchschnittliche Einnahme. Vernommene oder gesellschaftliche und kulturelle armoed is met vaste Einnahmsrichtlinien schwander te bestemmen wo de is. Diese Art von armoed is bestemmt von dat Bewusstsein. Dat geht um die, wat sich selbst das arm seinen, wegen sie allgemein von der Gesellschaft uitgeloten sind, wegen ihnen veracht wird oder sie dort befürchten, dat de ökonomische Situation bloß euer worden wird, und daher leben sie ständig in Angst vor Armut. Wat is Reichtum? Anders gefragt, wat für einen Unterschied macht Christus seine Lösungsweg auf uns materieller Wohlstand? Am besten ist dort, wenn wir die Bibel dort erlauben, dit zu beantworten, in 2. Korinther 9, Vers 8 bis 9. Diese Vers schließen viele Aufteilungen von Gott seine göttliche Versorgung mit an. En Gott kann machen, dat je van alle Genodengaven rechtlich haben, dat je te alle tijd van alles genug haben en nog rechtlich Gode tonen können. Dat steht geschreven. Hij heeft zijn zoon uitgestreit en heeft de arme gegeven. Hij wordt immer gereich blijven. 2. Korinther 9, Vers 8 bis 9. Also, wat is van alles genug haben? Dat is haben wat we zum Leben brauchen. Wenn ich 1000 Euros nötig hab om te leven en ik bloß 950 hab, fehlt mir dort allen wat. Wenn ich 1000 Euros nötig hab en ik 1050 hab ich 50 mehr als genug. Ich hab 50 Euros mehr als wat mir fehlt en kann andere wat davon geben. Wenn wir krank seien, fangt mehr als genug bei 1001 Euro an. Gott gibt uns Barmherzigkeit in volle Moten. Alle Barmherzigkeit, nicht bloß diese oder jene oder wat davon. Kijk op diesen Weg an Paulus seine Wirden an, omdat je van alles, nicht in wat dingen, te alle tijd, nicht einmal, van alles, nicht bloß in Port, genug haben. 2. Korinther 9, Vers 8 bis 9. Beacht ook Jesus seine Wird. Ik zie gekommen, dat Leben te brengen, en dat sie dat volab haben sollen. Johannes 10, Vers 10. Hij redt nicht bloß te voltige deiner Pastoren, Missionare oder Evangelisten. Hij redt te je Schafslied, Teelmierer, Huisvriers, Taxifahrers en zo'n wat am Ruhestand sind. Wenn du eine Berufung als Wirtschafter hast, so ich, ist diese Arbeit gleich so heilig, als das Evangelium in der Antarktik zu predigen. Jesus seine Barmherzigkeit schlitt alles mit an, zu alle Tiden, genügen vollab. Wenn Jesus versagt, wird er mehr als genug sein. Kijk, wo dat wir, als hij de 5000 eten geeft, no Markus Kapitel 6. Du wären te laatst 12 Jahre voll übergeblieben. Lothar, als hij de 4000 fordert, wie jeder einem sein Hunger erfällt, en nachdem sie alle gegeten hadden, werden 7 Jahre voll Brot gesammelt, no Markus 8. Wann Gott versorgt, ist du mehr als genug. Lot mich hier aber klar unterscheiden zwischen Gott sein Sehen, wat Gott für uns versorgt, en dat wat als Evangelium von Wohlstand bekannt ist. Oder jeder Christ kann ein Millionär sein. Du ist Wahrheit an dieser Lehre, aber das ist nicht die volle Wahrheit. Die Wahrheit ist, nicht jeder Christ ist berufen, im geschäftlichen Seher zu arbeiten, aber jeder einer wird versorgt sein. Das sogenannte Evangelium vom Wohlstand geht meistens darum, dass Christen besser aufsehen sollen, als irgendwas wäre, dass wir mehr haben und reicher sein sollen, als die was Romans sind. Nur meiner Meinung ist es sehr eigensinnig
En we zullen van dat gelijkenis van dem erfolgreichen Vormer leren, naar Lukas 12, vers 13 tot 21. Jezus zegt klar, keiner leeft davon, dat hij viele jeder heeft. Gott will die verzorgen. Du brauchst dat nicht alle selbst tun. Gott will Geld für die verzorgen, zodat du immer von alles genug hast en anderen noch met dat wat überblijft, Geld tun kannst. Gott seine Leib sägt nicht bloß nur dat je. Jedes Mal, wenn Gott die segnet, denkt er auch an selbstwem. Kijk noch einmal nur diesen Schlädelfars. Je sind je mit unseren Herrn Jesus Christus seine Genot bekannt. Wann er auch recht wir, wart er doch arm am Jünthalven, dat je durch seine Armut kunnen recht worden. 2. Korinther 8, vers 9. Wat zeien bedient wat weg te geven, doorop dat u dat los best. Aufgeven, dat met volle hang van die zelfst weg verspreiden, nichts davon te verschwenden. Zeien bedient dat dood te geven. Dat bedient also nicht dat weg te geven en doorop rekenen, dat u dat irgendwanneer terugkriegen worst, en dat bedient ook nicht, dat met interest op terug te kriegen. Wanneer ik in mijn Noba zijn leven wirklich nansehen wil, dan wil ik dat niet doen durch dem, dat ik hem dat lie en met interest terughaben wil. Zijn is dat moet wel een zwaar geven. Wanneer ik wem wat van mijn eigendom geef ik dat, ohne van een daarvan wat terug te erwarten. Dit proces van zijn brengt dat molnemen storch im Gonen. Wanneer ik ries, schabelen, karren oder weit sei, kan ik erwarten, dat zich dat storch molnemen wordt. Aber wenn ich den Sarg voll abeet, ist der weg. En deshalb sind es Seien eine Inversion, wat so als Molnehmen arbeitet. Der Unterschied ist aber, dass das Molnehmen von Gott kommt, nicht von meinem Mitmensch. Ich gebe ganz ehrlich, ohne was von der Person zu erwarten. Und ich stehe ewig bloß und erwarte, dass alles von Gott kommen wird. Er ist der Geber von alle guten Dingen und der wird mein Seien belohnen wird. Wir, die wir an Jesus glauben und sein vollrechtet Werk von der Radung angenommen haben, sind einzig dadurch gerecht, wen Jesus uns gerecht macht. Wir sind gerecht, wen wir an Jesus sind, durch nur später tun. Das ist der Grund für alles, was wir tun oder nicht tun. Aber, wen wir gerecht sind und Gott seine Natur in uns haben, weil wir auch gerecht handeln. Die Bibel redet viel über die Folgen von Gott seine Gerechtigkeit, was fern besteht und was durch Überrecken sehen jaft. Gott sagte Cornelius, einem römischen Hauptmann und dort ein heidnischer Mann, deine Gebete und deine Gaben stonden aus ein Angedenk für Gott. Apostelgeschichte 10, Vers 4. Gott seine Belohnung zu Cornelius für sein Sein wir, dass er der erste nicht Jüd wir, was Jesus mit seiner Familie in Frentog kennenlernen konnte. Gott schickt den Apostel Petrus, der 60 Kilometer im Norden, bloß für diesen Zweig, zu Fuß. Sprecher und Psalmen vertellen uns besonders viel davon, wofür Gott dort schätzt, wenn die Arme was gegeben wird, und das ändert im Neuen Testament nicht. In Joppe wohnt eine Jüngerin, Tabitha, griechisch, Rei, die do immer Gott deed und die Arme halb, Apostelgeschichte 9, Vers 36. Als Tabitha von einer Krankheit starb, weit Gott allerdings Petrus vom Tod ab. Hier sind wat Bibelvers von die Arme barmherzig sind und dafür von Gott gesehen zu worden. Wann die Sonne untergeht, soll die Arm den Tag bringen, zodat hij door binnen slopen kann und hij die sehnen kann. Sonst wird eine gerechte Sache für dem Herrn jenen Gott sein. 5. Mose 24, Vers 13. Hij ist den Tag über mildjährig ein Lied und seine Kinder worden gesehen sein. Psalm 37, Vers 26. Hij heeft die Arme rechtlich gegeben, seine Gerechtigkeit hat kein Ein, seine Kraft wird geirrt worden. Psalm 112, Vers 9. Wer die Arme jeft, dem wird es an nichts fehlen, wer aber seine Augen für die Arme zumacht, wird von viel gepflegt. Sprecher 28, Vers 27. Dort steht geschrieben, hij heeft sein Sohn uitgestreit und heeft die Arme gegeben. Hij wird immer gerecht bleiben. 2. Korinther 9, Vers 9. Gott ist barmherzig und hat ein großes Hort für die Bedürftigen. Er ist barmherzig. Das ist eine von seinen wichtigsten Eigenschaften und soll uns auch wichtig sein, indem wir mit seinem Hort ranen und aus seinem Leben noch handeln. Liebe und Barmherzigkeit sind die Ecksteine von Jesus seiner Leistungswerk. Die sollen auch die Ecksteine von unseren Toten sein.